Gebets- und Fastenwoche ist da. Auch das Jahr möchten wir wieder eine Woche uns Zeit nehmen für Gebet und zum Fasten. Wir machen es das Jahr mit dem Thema Glaubensschritt. Wir glauben, dass unser Glaube ganz konkret soll wachsen in dieser Woche speziell und dass uns das soll vorbereiten für ein Jahr voller Glauben. Und so funktioniert's. Wir haben jeden Tag für euch ein Video rund ums Thema Glaubensschritt zu spezifischen Lebensthemen parat, in denen wir aktiv kann Glauben anwenden. Es gibt jeweils 10 Minuten Inputs, nachher einen Vorschlag zu Action Steps, ganz konkret, was du jetzt an dem heutigen Tag könntest umsetzen, um wirklich aktive Glaubensschritte zu tun. Im Anschluss gibt es noch eine geführte Reflexion, wo du nochmal das Gehörte kannst überdenken, mit Jesus besprechen, wo wir Bibelvers dir vorlesen und wo wir eine Proklamation für den heutigen Tag aussprechen. Neben diesen Videos, die du in deiner eigenen Zeit darfst hören und mitwachsen, haben wir auch Gebetstreffen, wo wir per Zoom uns miteinander verbinden und in Einheit beten. Da findest du Zoom-Links, wo du dich kannst einklinken, jeweils am Mittag und am Abend. Dann hätten wir eigentlich auch jedes Jahr wieder Lobpreis-Nights gehabt. Das Jahr, wegen der Restriktionen, ist das ein bisschen anders. Wir haben geniale Bands im Kreuzpunkt haben für euch, für uns schon Lobpreis-Sets zusammengestellt, die du jetzt in deiner Zeit kannst brauchen und daheim mit uns zusammen kannst Lobpreis machen. Das ist alles ein bisschen überfordernd für dich. Du hast vielleicht noch gar nicht gefastet oder weisst nicht, wie man würde eine Gebetswoche gestalten. Hey, kein Problem. Wir haben zwei Broschüren für dich aufgeschaltet. Eine zum Thema Fasten, wo ganz konkrete, praktische Anleitungen und Fragen rund ums Thema Fasten beantwortet. Das Gleiche mit dem Thema Gebet. Wie kannst du Gebetsleben kultivieren in einer Broschüre? Ganz praktisch mit konkreten Ideen und Vorschlägen, wie man das anwenden kann. Wo findest du all die Informationen? Wo gibt's die Links? Alles auf unserer Internetseite. Bereit für dich, um mit uns zusammen eine Gebetswoche und Fastenwoche zu erleben, die wirklich glaubensfördernd ist und wo konkrete Schritte realisierbar macht.